Hallöchen, Tantchen im Heim hat ihren Fernseher demoliert. Er funktioniert noch, aber da klappert was drinne. Ich schraube ihn jetzt mal auf und gucken wir mal nach, was da klappert. So, nun habe ich ihn auseinander. Ich weiß auch schon, was los ist. Einmal hier der Lautsprecher ausgehakt. Hier ist ein Metallteil raus. Das ist für die Wandhalterung. Das gehört in den Fernseher, in den Deckel rein. Das ist auf der Seite raus. Da ist es drin. Hier sind sie angeschraubt. Jetzt ist mir die Frage, machen wir das mit der Wandhalterung oder machen wir das nicht? Wenn sie sich da dran festhält, dann reißt sie den auch noch ab. Okay, mehr wollte ich euch nicht zeigen. Ach so. Einmal WCF TV rüberrennen. Zum Glück funktioniert der noch.